Herzlich Willkommen, wunderschöne Göttin! Höre und sprich diese Affirmationen täglich, um schnelle und beste Ergebnisse zu erzielen. In der ersten Stunde nach dem Aufwachen und zum Einschlafen sind sie am wirkungsvollsten. Da in dieser Zeit dein Unterbewusstsein im Aufnahmemodus ist und somit limitierende Glaubenssätze am besten umprogrammiert werden können, benutze Kopfhörer, um den Effekt zu verstärken. Nun lehn dich zurück, schließe deine Augen, nimm einen tiefen Atemzug. Und entspanne dich. Sprich jeden Satz laut nach, denn dein Wort ist kraftvoll, dein Wort manifestiert. Lasse entsprechende Bilder vor deinem geistigen Auge entstehen und visualisiere deinen optimalsten körperlichen Zustand. Erfülle dein Herz mit Dankbarkeit, so als wäre es bereits vollbracht. Mein Kaka ist mein Tempel. Mein Kaka ist mein Tempel. Mein Kaka ist mein Tempel. Ich wertschätze und liebe meinen göttlichen Kaka. Ich wertschätze und liebe meinen göttlichen Kaka. Ich treffe nur gesunde Entscheidungen für meinen Kaka. Ich treffe nur gesunde Entscheidungen für meinen Kaka. Ich ernähre mich ausschließlich gesund und bewusst. Ich ernähre mich ausschließlich gesund und bewusst. Ich ernähre mich ausschließlich gesund und bewusst. Ich bin dankbar für meine Gesundheit. Mein Körper ist in perfekter Gesundheit. Mein Körper ist in perfekter Gesundheit. Mein Körper ist in perfekter Gesundheit. Ich bin wunderschönflegend. Wunderschönend. Ich bin wunderschönflegend. Ich bin wunderschönflegend. Ich danke meinem Körper für seine Gesundheit und Schönheit. Ich danke meinem Körper für seine Gesundheit und Schönheit. Ich danke meinem Körper für seine Gesundheit und Schönheit. All meine Zellen verjüngen und erneuern sich ständig. All meine Zellen verjüngen und erneuern sich ständig. All meine Organe funktionieren einwandfrei. All meine Organe funktionieren einwandfrei. All meine Organe funktionieren einwandfrei. All meine Knochen sind stark und stabil. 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 All meine Ich habe und halte mein Idealgewicht konstant. Ich bin in Westfalen. Ich bin in Westfalen. Ich bin in Westfalen. Ich bin schlamm und muskulös. Ich bin schlamm und muskulös. Ich bin schlamm und muskulös. Ich treibe regelmäßig Sport. Ich treibe regelmäßig Sport. Ich treibe regelmäßig Sport. Ich habe einen absoluten Traum. Ich habe einen absoluten Traum. Ich habe einen absoluten Traum. Ich gönne mir viel Bewegung und fühle mich dadurch großartig. Ich gönne mir viel Bewegung und fühle mich dadurch großartig. Ich gönne mir viel Bewegung und fühle mich dadurch großartig. Ich verabschiede automatisch sämtliche Abhängigkeiten aus meinem Leben, die meine Gesundheit einschränken. Ich verabschiede automatisch aus meinem Leben, die meine Gesundheit einschränken. Ich verabschiede automatisch aus meinem Leben, die meine Gesundheit einschränken. Ich fühle mich wohl in meinem Körper. Ich fühle mich wohl in meinem Körper. Ich liebe mein Spiegelbild. Ich denke und spreche ausschließlich positiv über mein Wachstum. Ich denke und spreche ausschließlich positiv über mein Wachstum. Ich denke und spreche ausschließlich positiv über mein Wachstum. Ich kriege viele Komplimente für mein Äußeres sowie meine Ausstrahlung. Ich bin voller Erinnerung. Ich bin voller Erinnerung. Ich bin aktiv und bewältige alle Aufgaben mit Leichtigkeit. Ich bin aktiv und bewältige alle Aufgaben mit Leichtigkeit. Ich liebe mich und mein Leben. Ich liebe mich und mein Leben. Ich wirke sehr anziehend auf Menschen. Ich wirke sehr anziehend auf Menschen. Magnetisch sehe ich wundervolle Menschen in mein Leben. Magnetisch ziehe ich wundervolle Menschen in mein Leben. Ich nehme mir täglich Zeit, um meinen Körper zu pflegen. Ich nehme mir täglich Zeit, um meinen Körper zu pflegen. Ich wähle die qualitativ hochwertigste Produkte für meine Körper. Ich wähle die qualitativ hochwertigste Produkte für meine Körper pflegen. Ich gönne mir aus. Ich gönne mir aus. Ich gönne mir aus. Ich schlafe aus. Ich schlafe aus. Ich schlafe aus. Ich schlafe aus. Ich trinke jeden Tag genügend was. Ich genieße jeden Moment meines Lebens. Ich genieße jeden Moment meines Lebens. Ich genieße jeden Moment meines Lebens. Sie. Ich schlafe aus. Durch meine Schönheit und Gesundheit eröffnen sich mir immer wieder unendliche Möglichkeiten. Ich bin eine Göttin und Konkurrenzlos. Jede Frau und jeder Mann dreht sich bewundert nach mir um. Jede Frau und jeder Mann dreht sich bewundert nach mir um. Jedes Mal, wenn ich mich im Spiegel betrachte, bin ich noch schöner. Jedes Mal, wenn ich mich im Spiegel betrachte, bin ich noch schöner. Mein Aussehen ist absolut perfekt und atemberaubend. Mein Aussehen ist absolut perfekt und atemberaubend. Ich bin eine sexy Göttin. Ich bin eine sexy Göttin. Und ich bin unwiderstehend. Ich bin eine sexy Göttin. Und ich bin unwiderstehend. Ich bin in meiner Größenkraft. Ich bin in meiner Größenkraft. Ich bin in meiner Größenkraft. Und ich bin mit meinem rugzeug. Danke. Dank, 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 Dank.